Hello guys, welcome to ifactner.com Learn German through English lesson series. In lesson number 3, we will learn how to forbid people in German. We use the word don't to forbid people. In German, it is called nicht, nicht, nicht. Don't is nicht. Let's start our lesson number 3. Don't, nicht. Don't make noise. Machen Sie keinen Lärm. Machen Sie keinen Lärm. Machen Sie keinen Lärm. Don't make noise. Machen Sie keinen Lärm. Don't irritate me. Sie reizen mich nicht. Sie reizen mich nicht. Sie reizen mich nicht. Don't irritate me. Sie reizen mich nicht. Don't turn off the TV. Sie nicht den Fernseher ausschalten. Sie nicht den Fernseher ausschalten. Sie nicht den Fernseher ausschalten. Don't turn off the TV. Sie nicht den Fernseher ausschalten. Don't make a mess. Nicht klicken. Nicht klicken. Nicht klicken. Don't make a mess. Nicht klicken. Don't fight. Kämpfen Sie nicht. Kämpfen Sie nicht. Kämpfen Sie nicht. Don't fight. Kämpfen Sie nicht. Don't abuse me. Missbrauchen Sie mich nicht. Missbrauchen Sie mich nicht. Missbrauchen Sie mich nicht. Don't abuse me. Missbrauchen Sie mich nicht. Don't come. Kommen Sie nicht. Kommen Sie nicht. Kommen Sie nicht. Don't come. Kommen Sie nicht. Don't go. Geht nicht. Geht nicht. Geht nicht. Don't go. Geht nicht. Don't do it. Tun Sie es nicht. Tun Sie es nicht. Tun Sie es nicht. Don't do it. Tun Sie es nicht. Don't run. Laufen Sie nicht. Laufen Sie nicht. Laufen Sie nicht. Don't run. Laufen Sie nicht.
Guys and girls, this time I will only speak in German and you listen to me carefully. Nicht. Machen Sie einen Lärm. Sie reißen mich nicht. Sie nicht den Fernseher ausschalten. Nicht klicken. Kämpfen Sie nicht. Missbrauchen Sie mich nicht. Kommen Sie nicht. Geht nicht. Tun Sie es nicht. Laufen Sie nicht. Guys, now it's time for an exercise. This time I will speak in English and you will speak in German. Don't. Yes, nicht. Don't make noise. Yes, machen Sie einen Lärm. Don't irritate me. Very good. Sie reißen mich nicht. Don't turn off the TV. Very good. Sie nicht den Fernseher ausschalten. It's halten. G. Don't make a mess. Nice. Nicht klicken. Don't fight. Kämpfen Sie nicht. Don't abuse me. Yes, missbrauchen Sie mich nicht. Don't come. Very good. Kommen Sie nicht. Don't go. Yes, geht nicht. Don't do it. Very good. Tun Sie es nicht. Don't run. Yes, laufen Sie nicht. Guys and girls, this was our lesson number 3 of Learn German to English lesson series by ifactner.com. If you would like to do some more exercises, then please visit us on ifactner.com. Please like this video and subscribe to my channel. I will see you next time. Until then, take care. Bye bye.